la bola, e a viola, vedi al somma. Illo, ia illo, avivana vetu, ia illo, avivana insomma. So, jetzt gibt's Nachtisch. Heute gibt's Kakao zum Nachtisch. Bin ich mal gespannt. Sehr lecker. Mhm. Wir kennen ja den Kakao alle nur aus der Büchse. Echt noch nicht. Mhm. Sieht ja erstmal so ganz anders aus, ne? Hat ja nicht wirklich viel mit Kakao zu tun. Und was machen wir jetzt? Okay. Schmeckt? Super lecker. Nach Leicht was? säuerlich, leicht nüssig. Das muss ich jetzt probieren. Ach, nicht wie Schokolade. Noch nicht.